Wir haben Sam ins Ellsworth-Gefängnis gesteckt. Nicht, weil er ein Mörder oder ein Dieb war, sondern weil wir ihn dort brauchten. Einer der Gefangenen, ein Mann namens Jamie Washington, stand in Verdacht, zu einer neuen Terrororganisation zu gehören. Wir wussten nicht, was diese Leute im Schilde führten, und das bedeutete für uns, dass wir einen Mann einschleusen mussten. Aus diesem Grund musste Sam Washington zur Flucht verhelfen und so sein Vertrauen gewinnen. Er sollte Sam direkt in die Höhle des Löwen führen. Pass auf, jetzt sin mer im Ellsworth Bundesgefängnis. Wer das doch? Fisher? Bist du da? Hier ist Jamie. Hör mal, ich hab mir überlegt, wie wir Jamie Washington. Das heißt, wenn du überhaupt hier raus willst, weil das mit dem Tunnel seit einem halben Jahr selbst nicht funktionieren wird. Ich höre. Kluges Kerlchen. Also, ich werde in die Richtung hier ein bisschen Chaos stiften. Gleichzeitig machst du dasselbe in Block A. Wo? Na, im Block mit dem Hauptturm. Wenn du da die Zellentüren aufmachst, geht's da drin voll ab. Lefferts und McCullers machen dasselbe in C und D. Das heißt also, wenn du vorhast, mich reinzulegen, werden einige Leute nach dir suchen. Verstanden. Bravo, Junge. Und jetzt nimm das Zeug hier und setz dich in Bewegung. Es ist Zeit, Krach zu schlagen. So, da kriegen mer jetzt mein Taschenmesser. Auschecken. Also Jamie, ich weiß gar nicht, was du hast. Mir gefällt da. Wenn ich über Bett. Ich hab zwei Betten. Hab einen riesen Heizkörper. Und ich hab die kleenste Kloschüssel, die man sich wünschen kann. Schau dir mal so, wie klar das ist. Grundgütiger. Ein Klo für Zwerge. Down the rabbit hole. Aha. Die Nummer. Die Verurteilten. Außi da. Oder die Flucht aus Alcatraz. Was willst du, Jamie? Du hast gerade eine Bei den Filmklassiker. Du spielst doch gar nicht mit. Verschwinde. Scheißt du mich? Nein! Und jetzt halt's Maul! Der Mistkerl! Bei der Abwechslung checken wir mal aus, gell? Sonst brich ich meist irgendwo ein. So, die Stimmung steigt, tät ich sagen. Der mich schaut aus. Eine doch. Oh Gott. Hört das? Das hat er nicht gleich kapiert, gell? Buben, wie ist die Stimmung? Bestens, oder? Da fliegt schon rum. Und ich hab gemeint, wir müssen nochmal zu Zellblock A. Aha. Der Bulle da drunten. Den Lüfter aufbrechen. Machen wir. Selbstverständlich mit dem Taschenmesser, gell? Kann alles sein. Grad nicht online gehen. Das ist aber ein Bulle. Wie geht dann? Im Moment noch ganz gut, gell? Aber da geht er gleich. Hey, schau das an. Der schärfste Schatten aller Zeiten. Ein HD-Schatten. Bester Qualität. Pass auf, gesperrt, oben. Und der Bulle, vorne ist er. Kumpel, hab dich schon. Hat er noch was zum Sagen? Nicke. Der pennt erst einmal. Für die nächste Zeit. So, da haben wir Informationen. Der Sicherheitszugriff. Dieser verdammte Code. Also, ist er wieder dabei, oder wie? Wobei, keine große Kunst, gell? Idiotensicher. Der Code, was spricht denn da? Zwei Codes. Für unten und für den Waffenschrank. 1403. Das is die Cam. Da boxen se ganz fleißig, eh. Die Profiboxer. Neues Türschlosssystem. Ihre Uniformen sind jetzt mit einem Chip ausgestattet. Aha. Und fehlende Funkgeräte. Mein Vorteil. Alter, die Waffenkammer, wo soll die sei? Da rum. Das is die Waffenkammer, da gar nicht drin, schun. 1403, geht. Was kriegen wir noch? Rauchgranaten, oh Gott. Die kann ich dann dem Bullen an den Schädel werfen. Bringt bestimmt was. Was geht denn da? Verstecken. Aha, los geht er. Ein Profi muss das wissen, gell? Falls er mal drauf ankommt. Alter, wir knacken. Heilung. Wobei, große Kunst is nix. Zusammen, Meister. Den bin ich beschäftigt. Mit Rumballern. Aber sag mal, mein Weg führt mich nach unten, oder? Vorbei an den HD-Schatten. Da unten sehen. Wo gar kein Schatten. Da haben sie sich gleich gespart. So, sie raffen immer noch, gell? Der Code. Moment. Der war der gleiche. 1403 hat er gemeint. Alter. Gesperrt hab ich, ja. Security Checkpoint. Scheiße. Wahrscheinlich ein Metalldetektor, oder? Zeig mal da um. Zugriff. Wir hacken das Ding, gell? Dann is gleich vorbei. So, den Zugriff hab ich. Raus damit. Freund der Nacht. So, Depp. Hol er davon. Also den ersten Bullen hab ich schon gut gemacht. Kommt natürlich besonders gut an. Alter. Ein bissel Vertrauen verloren. Das heißt, wenn ich lauter Bullen kalt mach, verliert ich das Vertrauen zur NSA. Komm, knall die Bullen ab. Da war zumindest ich nicht. Ruhig, Feuer einstellen! Tötet ihn! Nach drum oder damit? So, ich sag mir da was Gutes, oder? Passt schon. Ja, das sind nur ein paar Typen in der Mitte des Kontrollturms. Die schafft ihr doch, oder? Ziel erreicht, ohne Alarm auszulösen. Tatsächlich. Aber er da, der schlimme Finger, geh weg. Typen mit Taschenlampe mag ich nicht. Guter Mann. Wir pennen. Eine kleine Runden, gell? So, da brennt das auch ganz munter. Du weißt doch gar nichts, sind wir schon rum. In Zellblock A. Brich auf. Oh, hier da. So, ich sag mal, da drin ist die Sache ein bissel gläsern. Halt ein bissel übersichtlicher. Also jeder Depp marschiert um und umeinander. Freunde, Zugriff. Eine Flinte, ganz gut. Jede Menge nützliches Zeug. Und eine Betäubungswaffe. Nicht tödliche Munition, brauch ich ja. Ladies, da kommt er. Franz Xaver, gehen wir weiter. Da kann ich die leicht ausknocken. Wer ist da? Da war doch etwas. Nein, da ist keiner. Geh weg. Geht in Deckung! Ja gut. Der wollte so. Hab ich eigentlich einen nicht tödlichen Angriff? Wir schießen doch. Seid ihr dammisch? Okay, Sam. Ich bin in Position. Mach die Zellentüren auf. Wer spricht hier? Wir werden etwas anderes versuchen. Was ist denn? Schickt mir Verstärkung! Alle Zellentüren öffnen. Ganz gut. Alles für einen guten Zweck, gell? Okay, Mann. Mach auf das Deal. Bei der Freigang für alle, gell? Was gibt's da rum? Eine Flinte. Die Cam kemmer schon. Also mei Vertrauen hängt schon im Keller, gell, bei der NSA. Bei den Terroristen steh ich besser da. Ich bin schon unterwegs. Wir sehen uns da oben. Pass auf, Mann. Müssen wir da rum, kann das sein? Gibt's noch ein bissel so in Erinnerung, gell? Alles klar, Sam. Ich bin auf dem Dach. Und du dürftest auch nicht mehr weit sein. Pass auf, der Bulle des Hauses. Von der Freiheit trennt uns nur noch eine Mauer. Das hat er noch nicht gesehen. Scheiße, jetzt fix. Da brennt er so. Oh Gott! Dieser Depp. Der hat den gesehen, oder wie? Alter Bulle. Der braucht nicht wundern, dass du stirbst. Warte mal, meine Flinte. Den blos ich einfach um, die dumme Sau. Wenn ich grad zuwart. Scheiße. Der Aufzug, geht der? Aufzug hammer, jawohl. Ein bissel bequemer. Halt mir den Rücken frei! Bumm, auf jetzt. 14:03. Hey, Bulle! Scheiße! Ich hab die Depp getroffen, kann das sein? Die schafft ihr doch, oder? Geht immer gut los. Mist. Was war das? Verdammt, was war das? Bloß weg hier. Was ist das? Ich habe etwas gesehen. Mist. Was war das? Bloß weg hier. Was ist das? Ich habe da was gesehen. Verdammt, was war das? Mist. Was war das? Pass auf, den hammer betäubt. Wobei den anderen Depp war ich langsam. Künstlerpech, gell? Reines Künstlerpech. Bulle, ich komme. Das is mein Mann. Tut er da unten. Also wenn du dich umdrehst, dann mach ich dich kalt. Na gut, er wollte so. Alter, da liegt er, die dumme Sau. So, da war die Nummer mit der Flinte. Jede Menge nützliches Zeug. Muni brauch ich, ja. Betäubungswaffe. Das wollt ma aufmachen. War das das da? Nein. War das weiter oben, oder wie? Da waren wir. Die Nummer mit den Zellentüren. Bumm, treib an. Dann mache mer Bayern, gell? In den meisten Fällen vergiss ich's immer. Die Speierei. Der liegt da draußen. War der von mir, oder wie? Lauf aufs Dach. Marschier durch, ey. Bleib dich doch besser. Was ist das? Alles klar, Sam. Ich bin auf dem Dach und du dürftest auch nicht mehr weit sein. Die Luft ist rein. Von der Freiheit trennt uns nur noch eine Mauer. Hast du das gesehen? Okay, Männer, lasst uns das planmäßig angehen. Zurückziehen. Verdammt, was war das? Jetzt ballert der Depp da rum, oder wie? Macht den Bastard fertig. Bin ich so schnell? Okay, alle Mann zu. Ich mag's bezweifeln. Wobei, hier hinten rundum. Da hab ich geschickt ums Eck, gell? Mist, ich habe einen Streifschuss abbekommen. Radiert ihn aus! Ballermann mit der Flinte. Kumpel, wie schaut's denn aus? Süßes oder Saures? Saures. In die Schnauze. Deckung, wir sind unter Beschuss. Deckung? Wer? Pass auf, da is ein Reh. Etwas von Bedeutung? Aa net, oder? Is Auto auf. Hey, was ich dir noch sagen? Oh oh. Jamie von den Wachen befreien. Warum? Waffe weg! Oder Trouble? Sam, ich glaub, ich brauch deine Hilfe. Ich sagte, Waffe weg! Ich mach ja schon, ich mach ja schon. Jamie. Jamie. Jamie, Baby. Jetzt komm schon. Ja, Kumpel, so geht das. Du machst dich ausgenockt. Gut. Wenn du nicht weißt, wohin, ich kenne ein paar Leute. Die können dich sicher gebrauchen. An den Zivilhubschrauber. Sie befinden sich im gesperrten Luftraum. Entfernen Sie sich um 500 Meter. Das ist ja der reinste Bürgerkrieg. Wie sollen wir hier denn nur jemals rauskommen? Oh, Freunde, da kommen die Bullen. Warte, Jamie. Ich hab eine Idee. Da gibt ein bisschen Nachschub. Jamie, wo bist du hin? Der verschickt dich. Ja, die Schießer. Den Nachrichtenhelikopter kapern. Wir kapern. Und dann die noch schießen, oder wie? Also, so macht das. Freunde, Auftrag erfüllt. War nicht mehr.